Vorsicht, Sergeant Cold. Ein Fehlschuss und Sie lassen meine Geschöpfe frei. Die Rennzombies. Außer er schießt auf die Container und führt die Rennzombies zur Omega Force. Wir sind nicht sehr wählerisch. Warum hast du das jetzt gesagt? Pass auf, Container. Ich seh da einige Feinde. Pfeift denn du? Kann ich da türmen? Nicke. Das heißt, wenn die Party steigt, dann check ich nimmer aus. Missionsziel: Ausgang nehmen. Alles klar, Mann. Jawohl. Ein Ketten-Takedown. Hat er das gesehen? Hab ich versehen. Sie Narr! Das ist gar nix. Glauben Sie, mein Tod würde irgendwas ändern? Das Projekt läuft jetzt vollautomatisch. Sloan hat genug aerosoliertes Blut und Raketen, um die ganze Welt zu infizieren. Doc, Sloan hat alles, was er braucht, um diese Raketen abzufeuern. Ich komme mit einem Heli zu Ihnen. Oh, Freunde, jetzt mach ich jetzt runter drin. Warten Sie nur ab, bis mein Kraken Wir reißen die Bude ab. funktioniert. Ja doch. Warum lacht ihr Narren? Also, ja. Er verbrennt sich die Finger. Wie fühlt es sich an, veraltet zu sein, Sergeant Cold? Der Fick, da brennt irgendwas. Oh, Scheiße. Ich seh nix mehr. Und wann kommt der? Mich besiegen Sie nicht, Freunde. Neandertaler. Stellt euch vor. Ja, der Brandstifter. Ich bin der ultimative Cyborg. Also die Bomben mit dem Flammenwerfer sind ein bissel garlästig. Alter, Waffe, du. Der Fix. Wo bist du da? Ab, du, geh. Oh Scheiße, kommt der noch, geh weg da. Alter, wer springt da rein? Mir brennt die Hosen. Oh Scheiße, keine Muni mehr. Der Fix. Von nur diesen Deppen knackt. Leute, nicht die dumme Sau. Brennt jetzt? Ah, noch nicht. Aber brennt die Sau. Oida. Ey, e bissel goalästig, oder? Ja, genau so. Un eigentlich müssen die irgendwie do umme. Hey, do, sie kummen doch nit umme. Oh, Scheiße. Der Depp im Flammenwerfer. Ja, komm, gehn mer doch. Du bist aber schreckhaft. Ja, du heilige Knarre. Hat nix gesehen. Wie die Heuschrecken sind über mich hergefallen. Oder erstaunlicherweise bin ich nicht gestorben, gell? Also am schlimmsten sind die mit dem Flammenwerfer. Weil die kannst du nicht einfach ausnocken. So, Medikits hab ich noch eins. Da bin ich blank. Da lutsch ich mich durch. Da sind wir schon ausgerennt. Granatenwerfer. Bleib mir lieber. Die Nerds haben Kampfgeist. Oh Gott. Die, die nicht zu Carlyle gehören? Ja. Eine Bombe hab ich noch. Nimm doch. Jawohl. Kawumm, Baby. Der Kawumm Tango, da die Song. Für ein kleines Tänzchen bin ich immer bereit. Hast du was? Nein. Der Doktor Karl, ja, wart einmal. So schnell ist der Mister Power Gold nix. Sie sind eine Cyberratte in meinem Cyberlabyrinth. Ein Cyberlabyrinth? Da stimme ich dazu. Auskennen tut dich do keine Sau mehr. Pass auf, fest mir auf. So krieg ich die Krise. Das war die Munition. Einen Panzer, den gibt mer. Und zwei Spritzen. Da passt wieder. Da bin ich wieder bestens zum Schlachten aufgelegt. Gravitationsaufzug entdeckt. Er kann die Schwerkraft umkehren und Sie nach oben katapultieren. Wissenschaftler. Nach droben. Wie tu ich das? Grad reinrennen. Hier werden Sie sterben, Okay, Baby. Sergeant Rex Power Cold. Ist der Krakenmann bereit? Oh Gott. Positiv. Hat der Hunger? Geh mit um. Lass den Krakenmann los. Befehl nicht ausführbar. Der Labortürmechanismus ist defekt. Oh, Scheiße. Hätt ich nicht gewusst jetzt. Schwachstelle im Sternum der Blutdrachen entdeckt. Zielen Sie auf das Leuchten auf ihrer Brust. Zur Erinnerung: Unten bleiben und Cyberherzen sammeln. Das Leuchten auf ihrer Brust. Wenn er die Blutdrachen nicht mit Cyberherzen ablenkt, werden sie ihn lebendig grillen. Ihr Mikrofon ist an. Verdammt! Und Drache? Granate gefällig? Ich sag, du, das wird dauern. Denn das kann ich nicht schlucken. Ja gut, da bläst du mich ab, oder? Wenn ich da rum bin. Da hast du. Auf die Brust. Sag mal her, Baby. Aha, wieder Zeit. Bist du sauer? Bist du, oder? Kann ich verstehen. War der sauer? Bei der hau ich drauf. Der fix. Ausgenockt. Hier werden Sie sterben, Sergeant Rex Power Colt. Ist der Krakenmann bereit? Er ist bereit. Ich bin nicht bereit. Lasst den Krakenmann los. Befehl nicht ausführbar. Der Labortürmechanismus ist defekt. Ich glaub, die Terror 4000 bringt da mehr. Zielen Sie auf das Leuchten auf Ihrer Brust. Zur Erinnerung: Unten bleiben und Cyberherzen sammeln. Wenn er die Blutdrachen nicht mit Cyberherzen ablenkt, werden sie ihn lebendig grillen. Ihr Mikrofon ist an. Verdammt! Oh, Baby! Der war ja richtig gut. Hat er das gesehen? Wenn er genau vor der Schnauze sitzt, dann kann's auch was geben. Haben Sie Probleme mit meinen Kräften, Sergeant Colt? Also ein Hobby. Oder wenn ein Aber. Das war unterhaltsam, Sergeant Colt. Aber jetzt wird der Vorhang. Oh Scheiße, da kommt noch was. Komm schon, komm schon. Sie haben Glück, Sergeant Colt. Aber Glück hält nicht ewig. Das nennen Sie Kämpfen? Ihr Mark IVs habt keine Panache. Ich könnte mit Ihnen spielen. Die Unschuldigen beschützen. Keine Zeit dafür. Reine Selbstverteidigung. Voll mit grünen Schuhe. Jawohl. Schick mehr Cybersoldaten rein. Befehl leider nicht ausführbar. Diese veraltete 8-Bit-Hardware ist offenbar nicht in der Lage, Ihren Anforderungen gerecht zu werden. Bitte, töten Sie mich nicht. Befehl leider nicht ausführbar. Missionsziel: Ausgang nehmen. Oh, Scheiße. Der Grillmeister des Hauses. Der grillt noch nimmer. Hey, Cyberköter. Du Liegert. Hat noch einen. Die Hundviecher. Ja, bei der 50 Kugeln. Die kriegt ihr. Bis ins Rest. Bei der Granaten. Hör mir uff, du. Aber die Terror 4000, die gleiche. Hey, fort mit mir. Ich weiß noch, ob er Drachen auf Lager hat. Wrex, sind Sie da? Ein Spitzenplan, Doc. Ich würde Sie ungern verlieren. Ich meine, einen Der Doktor Quell, der kann warten. So, ich komm mal wieder. Die Phasotron. Ich hab volle Munition. Net dei Ernst? Missionsziel erreicht. Zu dies. Moment, Baby. Paar Medikits. Koordinaten. Der über die Sieg. Erfolg. Also, das war's schon. Ja, wenn er meint. So, dann werden wir jetzt die Plage beschwören. Wo ist die Plage? Und die wäre dort unten. Notizen. Pass auf. Bedeutet, ich lauf mit da um. Oder nach unten, oder? Bis da her. Ich bin frei dann. Und dann gehen wir da um. So, tritt herein. Wenn di traust. Geh da um. Notizen, ich komme. Da hat er net die Trage, muss ich aufpassen. Aber wir sind ja schnell wie der Wind. So schnell schaut er gar nicht. Wie der Duis aus. So, festhalten, Notiz voraus. Müsste genau unter mir sein. Was sagt denn, gibt da eine Höhle? Haben sie eine wilde Sau? Ein ganzes Rudel? Oh, Scheiße. Ich sag dir eins, scheiß auf die Notiz. Da geh ich da um. Ich mein, den ganzen Krempel soll ich da sowieso nicht. Denn er kommt ja nicht zum Suchen, sondern zum Ballern. Alter, was ist denn Dümpel? Da die Moneten. Erst Scheiß sammeln, um Scheiß freizuschalten. Dann krieg ich den Scheiß. Alles klar. Un dann werd ich jetzt. Do bisch schon. Do drunten werd aa ni. Oh Gott. Oder ramm ich jetzt? Ramm ich die zwo ab, hä? Was sagst denn? Un dann die Hauptmission. Wie weit hammer? 600 Meter. Un do laaf ich jetzt. Rechts herum oder links herum? Wie schaut's denn aus? Kann ich die Kuh kapern? Dann reit die um mich. Macht mir Eindruck. Das, wie schaut's denn aus? Mann, ich hab do en Führerschein gefunden. Un zwar wieder mal querfeldein gehn. Ich mein, e bissel Offroad schot nie. Oh, festhalten, jetzt wird's kreislig. Geb ich zu. Oida. Bei der verdammten Terminator versenkt.